Es hat schon angefangen. Oha. Ja. Oha. Wer ist am Okay. Zeichnen? Wer ist? Der Chönchi. Der Der Chöschi. Joshi. Der Chöschi. Was, Digga, Schönchi. was ist Das war das? schön, Alter. So, Alter, weißt du, was das ist? Fucking Peace und Blüten. Ah, aber nein. Leute, ich kann gerade nicht spielen. Oh, ja, der der Sieg ist. Aber Zeichnen ist nicht deine Stärke, oder? Nee. Ja, was nicht? Was ist das, Digga? Alter, nicht. Alter, Digga. Joli, nicht die 45 Minuten. Jack. Was Hey, ist das? ey. Digga. Aha, ich weiß, was das ist. Hä? Nein, doch nicht. Was, Ey, was Joli, ist? Messi 45 Stutz. Digga, das sieht aus wie fucking. Das kann. Alter. Yoshi, du bist ja wirklich lost im Universe, oder? Oder sind wir einfach komplett lost? Vielleicht sind wir auch. Ah, der zweite Planet. Ah! Hä? Alles Ist gut. es ein Schiff? Ist es ein Schiff links? Links. Alle, Es alle, tippt auf alle. etwas an. Es tippt. Alter, sie tippen. Die sind Du bist- lost. Nein, du Was bist fährt das Schiff? Was? Alter. Aha! Nein! Nein! Was sagst du? Was? Ich hab nichts verstanden. Roadkick! Leute, Roadkick! Roadkick, oder? Wer? Nein! Was? Werkzeugkasten. Was du mir verarschen? Ich kann nicht Okay. Ich hab Seerosen. Okay, jetzt kommt, Okay, aber jetzt jetzt- packe ich meine Picasso. aber jetzt, Er hat gesagt, er hat Seerosen genommen. Ja, eigentlich schon. Das war so klar gewesen. Also ganz ehrlich. Digga, Hä? Jawohl! Yes, ich bin yes, yes. Nein! Yes! Nein! Ganz knapp, Digga, ganz Jawohl, knapp. Den gewinnen wir, den gewinnen wir. Hey, Adi, Hä? Machen wir ein Battle. Wer vor ist, wenn du gewinnst, ich hole dir einen Fünfer raus. Easy. Easy. Ich hau dir auch 5 raus. Okay. So ein Ding ist das. Digga, habt ihr schon Aber mal so eine schöne Erde gesehen, wenn ich da gerade rechts zeige? Wunderschön. Ist ja geil. Hey, Yoshi, bist Digga, ich will du das musst raten, hä? Zum Dribble. Was? Du weißt schon, dass du musst raten, oder? Nach dem Stream, nach dem Stream. Nach dem Stream. Yoshi, hast du Das ist schon- gecheckt, dass du musst raten? Null. Ich bin lost. Ja, so nicht gespielt. Muss ich Er checkt wirklich gar nicht. Komplett lost. Er ist in einer anderen Welt gerade. Es ist mühsam. Ah. Yes! Nein, was? Das ist aber schnell gewesen, das ist schnell gewesen, Digga. Das ist sehr, sehr schnell gewesen. Ja, so ein Ding ist das. Ja, also war das nicht. Jetzt Yoshi. müsste ich erraten. Yoshi, nicht raus. Ja, ich weiß, was es ist. Ja, aber schreib's doch! Schreib's rein! Digga, also ganz ehrlich. Yoshi lost. Ich will, ja. Ja, Schreib mal etwas rein, schreib mal irgendetwas! Schreib, Irgendetwas! Hey, Oh! ich weiß nicht, wie Oh es bei dir mein ist, aber Gott. Ja, es hast du tut mir eine leid, Tastatur? Die Yoshi, der tut halt noch im Zwei-Fingersystem. Ich bin jetzt drin, ich bin drin, ich bin drin. Moin, nein, immer Tastatur, oder? Oh man. Es ist ganz schlecht zu sagen, mit Kompi leckt ein bisschen. What the fuck? Digga. Es ist so hässlich. Was ist das? Es ist so Nee, hässlich. nee, kann ich. Hä? Aha! Aha, ich weiß es. Nee, mach bitte. Nee, ich höre das Türi. Ja, doch. Es ist so hässlich. Nein, Du musst nein, noch ein nein. bisschen Striche, du musst noch ein bisschen mehr Striche einzeichnen. Ich weiß, ja, ich hasse, ich hasse, ich hasse, ich hasse. Ich hasse, ich hasse. Yoshi checkt gar Yoshi nicht, ist oder? Keine Ahnung, was das ist. Baum! Keine Ahnung. Baum! Ja, Alter. Schau da. Die sind da. Siehst du? Der Marc hat dort gekotzt. Ich weiß auch nicht, wer da gekotzt hat. Oh shit, meine Cam hat keinen Akku mehr. Ah, ja. Ja, komm, Ah, Digga. ja, Alter. Ich habe so Angst, dass ich etwas liege, wo man nicht darf liegen. So ein Ding ist das. Hä, was ist das? Ah, warte, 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 das ist, Ja, was ist das? Oh fuck, falsch. Jawohl! Nein! Ich sag mit dem, Jawohl, jetzt hab ich's! Jawohl! Man kennt ihn. Nilay is choosing a word. Also, du bist zum Kotzen, Mann. Bei mir leckt der Computer. Lul so. Ja, mit den Tonis kannst du da nie holen. Ja, Digga, also wenn ihr da jetzt nicht drauf. Das ist ein Vater. Was ist das? Digga! Ach, komm. Das ist der Adi. Ja, und? Nein. Digga, wie lost seid ihr? Das ist so einfach. Ah, warte, das ist ein Spaß. Das ist irgendein anderes Wort. Das ist irgendwie ein Spaß. Oder Scheiße. Ah! Lauch, nein. Ich hasse, Marc, es ist die innerliche Verbindung. Ich hasse So letztes Mal, Yes, Digga. Alter. Und die Yoshi ist wieder komplett lost im Universe. Alter, keine Ahnung. Digga, wenn was. ich weiss nicht drauf Das rechts Ah, ist ist nur noch der Yoshi. Ja, klar, ja, ist immer nur der Yoshi. What the fuck? Yoshi, was ist das rechts? Ja, warte. Ah, scheiße. Komplett lost mit dem Mausschreiben. Es steht einfach oben, wie viele Buchstaben es hat. Elias Bohrer, merci vielmal für 5 Aha. Stutz. Schon so abgehoben, liest nicht mal Donis vor. Ey, ich probier's, Leute. Wir sind gerade am Spielen und links und mein Computer ist gerade am Explodieren. Oh, okay, warte, jetzt muss ich überlegen. Ja, überleg doch, ganz ehrlich. Nee, das ist scheiße, das ist nichts, das ist Schmutz. Ja, das ist wirklich scheiße. Ah, scheiß drauf. Komm. Ey, wieso malt es nicht? Ah, hier muss ich da. Hä? Aha. Ja. Ist es Cheddar Cheese, Digga? Nee, das ist schlecht gezeichnet von mir, schlecht Ist gezeichnet. das McDonalds-Menü? Nee. Hä? Schlecht Ah, gezeichnet. warte. Was ist das, Digga? Nee, warte schnell, ich muss etwas anderes. Ich muss. Zack. Steht dort MVP? Jetzt kommt er mit Blau. Frau. Ah, Hä? das ist etwas bestellen. Lieferung. Nein. Hä? Das ist schlecht, das ist schlecht gezeichnet. Ist die mir gerade lost oder ist Milo Ich bin lost, komplett ich bin lost, das ist Ah, nichts. okay. Das ist nichts. Ist es in der Kiste? Ja, nee. Ah. Es ist, ich sage, das ist ein Game. Jetzt hat es. Ah, Ah! Hä, nein, also immer noch nicht. doch. Aber das ist ja ganz. Ja, immer noch Nee, das nicht. ist schlecht. Ah, Das ist schlecht. logisch, ja, logisch. Ja, so, ja. Ja! Ganz schlecht, ganz schwach. Okay. Ganz Okay, schwach, ganz schwach. Okay, ich mach's euch schwierig. Aber geil, nicht über den Stream schauen. Ja, Nee, Digga. Ich bin gar nicht offen. Schau doch die Stream nicht an. Hä? Ja, das ist fucking. Ich mach's ein bisschen spannend, Digga. Ja, gut. Ich habe noch nie so etwas Einfaches gesehen. Also, wirklich. Aber da Es ist Kunst, es ist Kunst. Lost sein Urgroßvater, wenn ihr da nicht drauf kommt, Alter. Aber geil, es ist Kunst, oder? Ja, das ist ja schon gut. Ah, lol, ich hätte auch die Fläche können füllen. Nein. Yoshi hat's vor mir. Ah, ich bin Ich so. mach jetzt das. Das ist wirklich. Ah, Leute, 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 Leute. Leute von heute. Josh ist ein Wort-Choosing. Oha! Ich wollte wieder das falsche Wort. Oh, es wird schwer. So ein Geräusch hat er noch nie gemacht. Ja, das ist ganz klar die. Toilette? Ah, nein. Das ist doch Rotwein. Hä? Ist das ein McDonald's-Drink? Nein! Ich finde es eigentlich bis jetzt recht nice. Ah, wie sagt man dem? Wie sagt man dem? Fuck, bin ich behindert? Ah, ja. Ah! Ja. Das ist ein Cock! Digga, ich nehme noch eine Campari Soda, Alter. Ja, aber das ist schön gezeichnet gewesen. Ja, okay. Respekt. Ja, aber was sind das für Farben, Digga? Nein, jetzt mal ehrlich. Was sind das für Farben? Kein Kopf. Ja, Mayo und Ketchup, Cocktail. Alter. Cocktail. Menstruationstasse, habe ich auch gedacht, Digga, habe ich auch gedacht. Digga, ich hab doch keinen Plan wie. Ah, okay. Jo, kommst du mal wieder auf Thun oder Steffisburg? Ey, merci vielmals für die 5 Stutz, Herr Terminator. Komm safe wieder mal auf Thun, ja? Wenn ich zum Markt gehe. So, es ist noch nicht da. Ja, das, was ich eigentlich wollte. okay. Ah, ja, du bist so einer. Was ist jetzt los? Yes! Milo. Jawohl! Was ist. Check it, Leute. Was ist. Leute. Aber das Okay, warte, wie kann ich Fläche füllen? Ah, nein. Jo, Digga. Jawohl. Geil! Als ob Sand die Farbe hat. Ja, was wolltest du für eine Farbe nehmen? Sag mir. Sand? Ein helles Weiß? Ja, nicht mal helles. Bro, du bist einfach gar nicht. Ein helles Weiß? Also ein helles Gel, Digga. So wie das neue Shirt vom Peso Boss. Oh, Wir machen langsam, wir machen Wie sehen wir dem langsam. schon wieder? Ah! Hä? Yes! Das ist eine geile Sieg! Alter! Maelo, Ja, komm, das ist unsere Digga. Verbindung, die wir haben. Das ist genau die Verbindung, von der, die ich immer rede. Ja, genau, ja, super, Ja, super, Digga, super. nee. Ganz Ja, aber ehrlich. ey, ja, ist nicht schlecht, ist nicht schlecht. Okay, ich nehme extra schwieriger für euch. Schwieriger for the boys. Fußnagel, der gute alte Fußnagel. Was Was macht der mit so der? Oh nein. Gabel. Ja gut, das ist ein bisschen kurz. Oh mein Gott, oh mein Jetzt Gott! das hab ich Du bist ja, gedacht, was bist du für einer? Oh Genau, mein das Gott! geschrieben. Alter Maelo, du bist ja Gott! Nein, jetzt mal Oh Real mein Talk. Gott! Dass ich das rausgefunden habe. Ey. Also hey, da wirklich, ey. Ganz, Ja, ganz. Maelo sicher komplett im Stream schauen. Nee, Maelo, nee, das ich bin. schauen. Nee, der Chat Aber hat's nicht Maelo, gegeben. Der Chat Maelo, hat's nicht stimmt gegeben. dir? Maelo, stimmt die Bemerkung, die ich geschrieben habe? Der Kaiser hat's. Ich glaube schon, ja. Meine Großeltern haben das auch, glaube ich. Ja. Ehre! Und ich bin nicht im Stream schauen. Ich Alter. auch nicht, ich auch nicht. Oha! Alter Maelo! Digga, wie hast du das so schnell herausgefunden? Ich bin Out of nowhere. Silberbesteck muss ich schon. Oh, Adi, das ist für dich. Ne, ey! Jetzt kommt for the boys, ich muss den Maelo wieder überholen. Ah, das ist jetzt zu gross gewesen. Mach etwas, wo du mich verstand. Hast du mich eingemalt oder was? Nein, Lol. nein, nicht da irgendwie auf Insider. Es ist eigentlich kein Insider. Ja, das ist ganz klar ein Zebra, Digga. Der Chunchi. Oh, Bro, Maelo, Das ich ist hab gerade schwierig. gemeldet und du hast nicht reagiert. Was? Schreibt mir gerade jemand? Was, gar nicht, oder? Hä? Oh ja, oh. Oh! Sag mal, Martin, er ist ein Lappen. Aha, ja, easy, ja. Danke, Slimex. Danke dir für die 2 Stutz. Kuss. Aha, Okay, man checkt's halt nicht. Adi checkt's ja nicht. Hä? Du bist so eine. Nein. Das, was du zeichnest, das versteht niemand. Digga. Ich komme nicht nach. Warte jetzt. Aber der macht doch Zähne, macht der Handstand vorne. Der Name weg, der zählt nicht mehr. Bro, Ah! Nein. Nein, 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 nein! Futsal, das gute alte Futsal. Futsal. Ich bin mit dem Turnverein, Digga. Nein. In Schwarz, jetzt nochmal in Schwarz bringt nichts. Adi, ich kann zuerst den Trick wollen holen. Was ist denn das Ja. Erste? Ja. Ein Frisbee, das ist ein Trick im Trick. Ah, okay, ja, okay. Weißt du, so kann ich sie nicht überholen, die anderen beiden, Mann. Da kommt ein Nila, ich kann mindestens malen. Jetzt müsst ihr euch vorstellen, da wäre jetzt einfach alles. Ich mache jetzt nicht wegen der Zeit. So. Hä? Dann ist es aber auch noch so nicht. Der geht hin, Mann, der geht hin. Das Was ist das? ist der Dino. Nein, es ist kein Dino. Das ist ein Krokodil. Nein, Das ist komplett los das ist ein Vogel. Dinosaurier? Ah! Ja. Der Yoshi, es ist ein Vogel. Ja, es ist ein Vogel. Aha! Ah, warte, Es ist wie- eben- Ah, Es ist ja. eben beides. Yes! Ja, Maelo! Ich bin lost, ich bin lost! Jawohl! Spatz, keine Ahnung, Mann! Ziege! Nein. Jawohl! Ja, komm, Das erste ist schon gut! Das erste ist eine Frucht. Oder bin ich jetzt gerade lost? Mal ist eine Frucht, oder? Ja. Ja. Und das zweite ist ein Vogel. Come on. Ja, jetzt. Du bist wirklich der größte Spaß. Nein, so ein Spaß, da muss ich gar meine Brille aufsetzen. Ja. Vor allem ist ein Jawohl. Kiwi braun oder was? Muss Ja, sicher. Ist doch braun. Ich schon mal in Nein. Kleinlützel gesehen? Nein, ich bin noch nie in Kleinlützel gesehen, Digga. Hä, Ich weiß doch. ehrlich gesagt auch nicht, wo das Kiwi ist doch braun, oder bin ich jetzt komplett los? Du weißt, dass es braun ist. So. Wenn du weiss ist, dann ist es braun. So ein Ding. Das ist schon gut gewesen. Speicher? Nein. Ah. Aha. Oh. Oh, ey. Ey, jetzt. Wie sagt man dem? Infusion, Digga. Nilay. Ah, nee, warte, huch. Nilay hat's schon. Ja, zum Kotzen, Digga. Ja. Weißt du, Nilay hat echt wieder Glück gehabt. Ja. Ja. So, ja, halbwegs. Der hackt mich ab. Ich check nicht, was. Alter. Ja, Hey, fuck. doch, Ah, jetzt bin ich wieder Aha. erst. Jetzt, Alter. Sechs Finger, ja, Also, Chat. so Es sind schlecht, sechs Finger so gewesen, ja. Sechs Let's Finger, go, ja. dann Ey, halt. ey. Ich hab sechs Finger. So Ich hab noch schlecht. einen in der Hose, lul. Guter Witz, oder? Der muss noch nicht ziehen, sorry, der muss noch nicht ziehen. Nee, ich sage nicht. Was? Nicht. Was? Nee, ja, ich will fragen, ob's, du, Ey, jetzt gibt es ein künstlerisches Meisterwerk im wenn deine Fall. Mutter in Ausschnitt guckt, dann sieht sie die Dinge. Aber nee. Ja, komm, fress mal, das sieht wirklich nicht gut aus. Ja, der Witz muss ich zuerst noch ziehen. Ah, wie heißt das? Nee, es ist nicht direkt das. Es ist Aha. mehr der Effekt, was dabei hat. Es ist Ja, schwierig. dann ist klar. Jo, Herr Terminator, merci für 2 Stutz. Was, das ist klar! Ja, dann ist klar. Also. Ganz klar. LOL. Nee, Okay, nee, ja. nee, ich weiß es nicht. Ja, Das es ist eine ist, geile gut Zeichnung, gezeichnet. Digga. Es ist schon gut gezeichnet, aber ich verstehe es schon, wenn man nicht drauf kommt. Es ist nicht so schlimm, Milo. Nee, aber ich wollte drauf kommen, Ja, ich habe einen das Vorsprung. bringt jetzt nicht Ich gehe extra kein Chat, ich möchte es nicht vertragen, wenn ich. Ja, nee. Ich weiß es nicht, ich habe keine Ahnung. Schon geile Zeichnung, Digga. Nee, das hätte ich müssen wissen. Oh, shit. Oh, ist fertig! Nice, ja, du hast die Runde reingestellt. Yes, Alter. Ist es ums Gewinnen Oh gegangen oder mein Gott! ist es einfach gegangen, wer vorne ist? Wer vor ist, wie gegeneinander, Schnell einen oder? nice Sieg eingependelt. Jawohl, hey. Ah, noch spenden. Spaß, jetzt kann ja Melo spenden. Sehr, sehr geil. Geil, geil, geil. Aber auf Ehre bekommt jetzt der Milo 5 Stutz und Ding ist das. Ehre. One.